Deutschlands WM aus gegen Paraguay im 16. Finale kam nicht wirklich überraschend. Ja, und damit ein herzliches Willkommen auf meinem Kanal Dennis Bayern Arena und zu einem neuen Video. Ja, das Aus im Elfmeterschießen gegen Paraguay im 16. Finale kam nicht wirklich überraschend, ist natürlich bitter, auch für die Spieler, für uns Fans. Wir haben uns das alles ein bisschen anders vorgestellt bei der WM 2026, aber ich versuche in diesem Video mal so ein bisschen zu reflektieren und zu schauen aus Sicht eines Fans und möchte so ein bisschen einordnen und meine Gedanken teilen, was ich für Probleme gesehen habe bei Deutschland und was eventuell für die Zukunft verbessert werden müsste. Ja, wie ich es gerade schon gesagt habe, das Aus war natürlich bitter im Elfmeterschießen. Das ist immer so eine 50-50 Sache, das Elfmeterschießen. Und am Ende war der glückliche Sieger dann Paraguay. Wenn man das ganze Spiel nimmt, natürlich auch sehr, sehr unglücklich, wenn man sich die Statistiken anguckt und natürlich das nicht gegebene Tor. Nützt alles nichts. Deutschland muss sich wieder zurückfinden zu alter Stärke, muss sich neu aufbauen, muss neue Strukturen finden und denke mal, das kommt dann zum Schluss des Videos, dass wir da nochmal reinschauen. Aber ich möchte gerne nochmal auf das Aus eingehen und wie es denn entstanden ist. Für mich, wie gesagt, nicht wirklich überraschend. Das Aus, dass es natürlich so tragisch passiert ist im Elfmeterschießen. Ist natürlich ärgerlich, ist natürlich bitter. Ich habe heute auch noch ein paar Videos gesehen, wie einige Spieler, wie unter anderem Pavlovic, auch schon wieder in der Heimat in Deutschland angekommen sind. Natürlich auch da immer noch ja, versteinerte Gesichter bei den Spielern. Die hat es natürlich auch ordentlich getroffen, aber ich versuche jetzt mal so ein bisschen einzuordnen, was für mich so ein bisschen die Fehler waren bei der Mannschaft, bei dem Trainerteam unter Julian Nagelsmann und für mich als Fan so ein bisschen einzuordnen, was eventuell in der Zukunft verbessert werden muss. Ja, und wenn man mal jetzt in die Spiele reingeht, also wir hatten einen sehr, sehr guten Start mit Curaçao, der eigentlich auch wirklich der leichteste Gegner war in der Gruppenphase. 7:1 hörte sich gut an. Wir haben eigentlich auch ein gutes Spiel gemacht. Wir hatten 6 verschiedene Torschützen, wenn ich mich jetzt richtig erinnere. Wir haben den Ball laufen lassen, wir haben vorne kreativ gespielt in der Spitze in der Offensive, aber hatten auch dort schon eine anfällige Abwehr. Auch dort hatte Curaçao ihr erstes WM-Tor geschossen in der Geschichte bei einer WM und waren ja auch das erste Mal dabei. Und auch da hat man schon gesehen, oh, Deutschland hat schon in der Defensive einige Probleme, auch wenn es gegen einen solchen Gegner ging. Und das hatte sich dann natürlich auch so ein bisschen fortgesetzt. Dann haben wir dieses zweite Spiel gehabt mit Elfenbeinküste. Mein Eindruck war auch schon, dass es der stärkste Gegner ist in der Gruppenphase. Im Endeffekt hat sich dann herausgestellt, dass Ecuador nicht viel schlechter ist und da damals mit meiner WM-Prognose habe ich auch noch gesagt gehabt, dass das Spiel wahrscheinlich auf Augenhöhe laufen wird. Im Endeffekt haben wir das Spiel ja dann sogar verloren. Wurde mir dann vielleicht auch ein bisschen zu schön geredet, die Niederlage. Ja, und im Endeffekt ist es eingetroffen, wie ich dann auch schon in meinem letzten Video gesagt habe, dass man sich wirklich auch strecken muss gegen Paraguay. Ich hätte mir auch erwartet von der deutschen Nationalmannschaft und auch vom Trainerteam, dass dieses Spiel anders gestaltet wird. Ich meine, die Statistiken sahen ja gar nicht mal so schlecht aus, aber im Endeffekt viel zu wenig. Mir wurde auch medial vielleicht auch Paraguay ein bisschen zu runtergeredet. Klar, das war jetzt keine super Truppe, das war jetzt kein Argentinien, kein Spanien, kein Frankreich oder sonst was, aber man darf auch einen Gegner nicht unterschätzen, gerade bei WM, und da muss man auch von außen auch ein bisschen, vielleicht mal ein bisschen Piano machen. Wir sind vielleicht auch nicht mehr die oberste Liga, die ersten Top 5 in der Weltspitze, wenn wir über Deutschland reden. Wir müssen vielleicht auch, ja, wir haben Ambitionen, das ist schon richtig, aber wir müssen auch vielleicht mal wieder auf den Boden der Tatsachen zurückkommen. Und mit dieser Mannschaft hat es momentan oder klappt es momentan einfach so nicht. Und da muss man vielleicht auch ein bisschen mehr Respekt haben vor den Gegnern. Jonas Friedrich von Sky hatte denn gesagt gehabt, dass Deutschland keine Probleme haben wird gegen Paraguay und dass Paraguay ein ja, Drittligaland ist sozusagen und keine Qualitäten hat. Und im Endeffekt sind das auch so eine Sachen, die ja, sollten nicht unbedingt sein. Man sollte wirklich auch Respekt haben vor den Gegnern. Ja, und wenn wir uns die Statistiken gegen Paraguay angucken, da haben wir da 76% Ballbesitz. Das hört sich auch immer fantastisch an. Das ist auch immer so eine Statistik, die ich bei Bayern liebe und dann verliert man vielleicht 1:0 am Ende. Man hat es aber auch nicht wirklich geschafft, auf dem Platz diese 76% Ballbesitz irgendwo zu sehen. Klar, man hatte irgendwo den Ball, man hatte aber immer das Gefühl, dass das auch wieder von links nach rechts in die Mitte hin und her geschoben wurde. Aber diese Ideen haben gefehlt. Das, was Deutschland eigentlich immer so ein bisschen ausgezeichnet hat. Und ich glaube, dass die auch die individuellen Spieler, so wie wir sie haben, vorne im Sturm, ein Havertz, ein Undav, ein Musiala, ein Wirtz, ein selbst Sané eigentlich. Das sind alles eigentlich auch gute Fußballspieler, die können eigentlich auch Fußball spielen, aber das hat nicht wirklich als Team zusammen irgendwie
geklappt. Also die haben es auf dem Fußballplatz nicht hinbekommen. Und da muss man natürlich gucken, woran es gelegen hat. Diese Schussquote, die wir haben insgesamt 6 Schüsse nur gehabt aufs Tor. Wenn du 76% Ballbesitz hast und 120 Minuten auf ein Tor spielst, dann müssen auch mehr als 6 Torschüsse gegen Paraguay rauskommen. Ist ja auch nicht so, dass der Torwart da richtig viele Riesenparaden gemacht hat oder dass die alles geblockt haben. Es hat einfach diese Ideen gefehlt. Manchmal hat man auch das Gefühl gehabt, es ist so wie Tippkick, alles steht still und es wird nur der Ball hinterhergeschoben. Und das ist für mich auch ein Kritikpunkt gewesen, dass wir rausgeflogen sind. Im Endeffekt hat man sich vielleicht auch so ein bisschen darauf verlassen, dass man irgendwie irgendwann mal ein Ding reinknallt. Aber auch so die Schüsse aus der zweiten Reihe haben vielleicht mal gefehlt. So eine blitzende Idee. Man hat es auch gesehen im Laufe des Turniers, wenn denn Deutschland mal richtig schnell gespielt hat und die Ideen da waren, dann haben wir ja auch unsere Tore geschossen. Wie gesagt, es war ja nicht alles schlecht. Aber sie haben es viel zu wenig abgerufen und das ist das, was mich auch so ärgert, weil ich weiß, dass die Jungs eigentlich können. Da muss man mal gucken, woran es wirklich irgendwie gelegen hat. Vielleicht war es auch so, dass wirklich einige Spieler zu viel in den Köpfen was anderes hatten, zu viele eigene Probleme. Wenn ich jetzt mal durch den Kader gehe und dann komme ich vielleicht aber auch schon zum zweiten Kritikpunkt und zwar ist das die Nominierung von Julian Nagelsmann. Wir gehen gleich nochmal auf das andere Thema ein. Ja, und zwar ging es um die Nominierung von Julian Nagelsmann zur WM 2026. Ganz überraschend wurde damals dann Manuel Neuer nominiert und auch da eigentlich schon diese Ausbuchtung von Baumann und ja klar hat er es hingenommen. Was soll er auch dazu weiter sagen? Schön war es wahrscheinlich nicht und das hat wahrscheinlich auch einige Spieler so ein bisschen mitgenommen, die sich wahrscheinlich auch schon darauf eingestellt haben, dass Baumann derjenige ist, der da auch im Tor steht. Ich habe nichts gegen Manuel Neuer. Aber wie das Ganze passiert ist, 2 Wochen vor der WM, wobei alle eigentlich darauf eingestellt waren, dass Baumann der Torhüter wird und auch selbst Manuel Neuer und Julian Nagelsmann gesagt haben, das wird nicht so kommen, dass Manuel Neuer bei der WM spielt, ist es doch irgendwie eingetroffen und das macht doch was mit einem Spieler oder mit einer Mannschaft. Ich kann mir nicht vorstellen, dass die Spieler da alle glücklich sind und sagen, ja okay, jetzt ist auf einmal Manuel Neuer so, aber irgendwas, ich denke mal im Hinterkopf bleibt das doch auch irgendwie stecken und vielleicht nimmt es auch so ein bisschen Autorität weg von Julian Nagelsmann in seinen Entscheidungen. Während denn die Nominierungen, die auch kritisiert wurden, und zwar Rüdiger und Sané. Ja, viele hatten damals nicht verstanden, dass er Sané mitnimmt, weil viele gedacht haben, wo ist denn da das Leistungsprinzip und wie wird jeder Spieler beurteilt, um mitzunehmen? Und auch ein bisschen zu Recht, Sané damals von den Bayern zu Galatasaray gewechselt und auch mittlerweile in der Türkei. Die Liga ist ja auch nur nicht so stark, das wissen wir auch alle. Dort nicht mal Stammspieler ist. Und gut, Lennart Kall hat sich im Endeffekt verletzt. Ich glaube, er hätte wahrscheinlich auch ein bisschen mehr Spielzeit bekommen auf der rechten Seite. Aber da war natürlich der Kritikpunkt, dass Sané hätte vielleicht nicht mitkommen sollen, weil es eigentlich nicht gerechtfertigt ist. Das Gleiche ist mit Rüdiger und seinen Eskapaden. Ich will ihn nicht verurteilen, aber es gab halt sehr, sehr viele Eskapaden und Ausrutscher von Rüdiger und er wurde deswegen kritisiert und nicht, weil er ein schlechter Spieler ist oder ein schlechter Mensch ist oder sonst irgendwas. Einfach, weil er so viele Eskapaden hatte und ich möchte dieses Thema auch nicht mehr aufmachen. Ich habe dazu ein eigenes Video gemacht, aber diese 3 Personalien wurden halt auch heiß irgendwie diskutiert und wie gesagt, das Ganze hat es natürlich auch so ein bisschen mitgenommen in die WM. Und wenn ich mir jetzt mal den Kader angucke, Manuel Neuer, wie gesagt, der kritisiert vor der WM. Da haben wir einen Kimmich, spielte auf der rechten Seite, konnte sein Potenzial gar nicht so richtig abrufen auf der rechten Seite, wie bei Bayern zum Beispiel im Mittelfeld. Die Flanken auch sehr, sehr harmlos gegen Paraguay. Teilweise, wie gesagt, manchmal bewundere ich ihn, wie er teilweise diese Chipbälle reinhaut und bei Bayern ja auch wirklich eine so gute Statistik hat. Auch da teilweise die Ecken nicht so gut angekommen, aber der hat sich auch schon verbessert. Aber bei der WM gar keinen irgendwie Zug richtig zum Tor. Die Flanken teilweise gegen Paraguay ins Nirgendwo und ja, hat auch nicht so den Impact gehabt bei der deutschen Nationalmannschaft. So danach war ein Jonathan Tah. Ja, hat eigentlich stabil hinten gestanden. Die Deutschen haben ja eigentlich auch nicht wirklich hinten viel anbrennen lassen, aber sie haben in den entscheidenden Situationen zu weit weg vom Gegner gestanden in allen Spielen irgendwie und auch, was ich vorhin schon angesprochen, gegen Curaçao teilweise durchlaufen lassen. Die hat dann auch im Endeffekt auch ein paar gute Chancen gehabt. Haben sie dann halt nicht reingemacht, weil sie halt vielleicht auch nicht so viel Qualität hatten. Dann gegen Elfenbeinküste ein Gegentor bekommen. Gegen Ecuador 2:0 verloren, auch da wieder ein Gegentor bekommen. Wir waren in der Gruppenphase die Mannschaft, die am zweitmeisten Gegentor bekommen hat in unserer Tabelle nach Curaçao. Und
Der einzige Lichtblick, den ich da gesehen habe, war Nathaniel Brown, der für mich mit Matcher eigentlich eine gute WM gemacht hat. Und natürlich, wenn ich jetzt die Tore noch mit reinzähle, dann Undorf im Sturm. Da sind wir auch schon im Mittelfeld. Da hat man einen Matcher und Pavlovic. Pavlovic leider auch. Ich als Bayern-Fan muss natürlich sagen, deutlich auch eine schwache WM gespielt. Matcher für mich eigentlich so persönlich ja, ein Lichtblick gewesen, habe ich auch in den ein oder anderen Videos gesagt, dass eine Überraschung gewesen ist, dass er so performt. Aber er auch am Ende, ja, nicht wirklich das gemacht, was wir uns erhofft haben. Wie gesagt, Leroy Sané auch aufgerieben. Der Bundestrainer hat es oft genug gesagt, er bemüht sich und sonst was. Aber es ist so, ja, ja, man sagte immer so, er war stets bemüht, aber hat trotzdem nichts gerissen. Und klar, es ist dann noch ärgerlich, dass man ihn dann jedes Mal spielen sieht. Hätte man vielleicht auch mal draußen lassen sollen und jemand anders bringen sollen. Dann haben wir einen Havertz und einen Undorf halt noch mit vorne drin. Havertz war auch schon in den anderen Jahren für mich immer so ein bisschen der Chancentod gewesen und hat also zu viele Chancen gebraucht. Hatte aber mit 3 Toren dieses Jahr doch ein paar mehr Tore gemacht. Aber trotzdem am Ende auch nicht wirklich gegen Paraguay gefährlich gewesen. Eigentlich auch ziemlich in der Luft gewesen. Und ein Undorf auch schon die Saison bei Stuttgart überragend gewesen, hat aber auch den Schwung nicht ganz so mitgenommen in die deutsche Nationalmannschaft. Dann haben wir dann halt noch einen Würz und einen Musiala und da muss ich genau das Gleiche sagen. Musiala hat vielleicht das beste Spiel gemacht, auch gegen Curaçao. Und Florian Wirtz, ja, auch so ein bisschen eine Seuchensaison, muss ich sagen. Für ihn hat er eine ziemlich lange Anlaufphase gehabt bei Liverpool, bis er da erstmal so ein bisschen reingekommen ist. Aber auch bei Deutschland auf der linken Seite fast keine guten Aktionen gehabt. Auch dort die 1 gegen 1, genauso auch bei Sané auf der rechten Seite. Oft hängen geblieben, oft nicht durchgekommen, oft die falsche Entscheidung getroffen. Und ja, im Endeffekt ist das alles irgendwie zu wenig gewesen. Ja, und in dem einen oder anderen Spiel hätte ich mir auch ein bisschen mehr Einfluss vom Trainerteam gewünscht und dort während des Spiels oder halt in der Halbzeitpause oder bei den Einwechslungen ein bisschen mehr das an das Spiel angepasst. Und das hat mir vielleicht auch ein bisschen gefehlt. Ich will nicht sagen, dass Julian Nagelsmann und das Trainerteam nichts gemacht haben, aber es kam viel zu wenig irgendwie während des Spiels, dass man mal sagt, okay, man passt sich der und der Situation an oder wir machen es jetzt mal doch andersrum oder wir sind jetzt gefährlicher, wollen wir das und das machen. Das hat mir so überhaupt gefehlt. Das ist vielleicht auch so ein weiterer Kritikpunkt, den sich denn Julian Nagelsmann ankreiden lassen muss und auch so ein bisschen seine Selbsteinschätzung, habe ich das Gefühl gehabt. Er auch während des Turniers oft mit Fragen konfrontiert, die ihm vielleicht nicht gefallen haben, aber er dann auch so ein bisschen reagiert wie so ein kleines Kind, dem man gerade so eine Lolli weggenommen hat und das ist als Trainer ganz, ganz schlecht. Ich nehme jetzt mal so ein bisschen als Beispiel Vincent Kompany. Klar, er hat jetzt alles irgendwie so ein bisschen richtig gemacht bei Bayern München und ist ein sehr, sehr sympathischer Mensch. Aber ich glaube, dass Julian Nagelsmann, dass ihm so ein bisschen auf die Füße fällt. Ich weiß, er ist noch jung und er wird wahrscheinlich auch noch lange Karriere haben. Aber ich denke, wenn man jetzt auf das Thema Julian Nagelsmann vielleicht schon mal gleich mit einspringt, ich denke, dass er nicht unbedingt der richtige Trainer momentan sage ich dazu, was in der Zukunft passiert und wenn er vielleicht auch ein bisschen älter ist oder ein bisschen mehr erfahrener ist vielleicht und auch ein bisschen selbstreflektierter ist, dann könnte ich mir vielleicht gut vorstellen, dass er mal irgendwann mal vielleicht wieder Bundestrainer wird. Aber momentan muss ich sagen, mit der Art und Weise, so wie er auch mit den Medien umgeht und so wie er die Selbstkritik vielleicht oder die Kritik so ein bisschen annimmt und zwar fast gar nicht, denke ich, ist das nicht der richtige Trainer, der die Mannschaft bzw. Deutschland wieder dahin führen kann, wo wir eigentlich hinwollen und wir wohl auch vielleicht wieder den Anspruch haben sollten, hinzugehören. Und Neuanfang muss sowieso gestartet werden, aber da gibt es, glaube ich, noch mehr Probleme und da müsste man wirklich von ganz unten anfangen und das analysieren und dann bis hoch nach oben. Also ich glaube nicht, dass es nur an Julian Nagelsmann liegt und ich glaube auch nicht, dass es nur an der Mannschaft liegt. Ich glaube, das ist ein ganz, ganz großes Projekt, was da angegangen werden muss und ich glaube aber, wie gesagt, das müsste nicht oder sollte nicht mit Julian Nagelsmann angefangen werden. Ich mochte ihn als Trainer bei Bayern München. Klar, das Ende war auch dort nicht so gut und ich glaube, auch dort hat er schon den gleichen Fehler gemacht und musste am Ende dann auch irgendwie deswegen gehen. Und ja, es wiederholt sich so ein bisschen und klar, jetzt so
eine Stunde nach dem Spiel oder einen Tag nach dem Spiel möchte man auch nicht als Bundestrainer vielleicht eine ganze Analyse da im Fernsehen machen. Ich hoffe, er geht so ein bisschen in sich und wird das Ganze nochmal so ein bisschen reflektieren und man wird sich sowieso im DFB jetzt zusammensetzen und das Ganze analysieren. Aber ich hoffe, dass da die richtigen Schlüsse gezogen werden. Ich hoffe, dass da die richtigen Leute auch kontaktiert werden und ich hoffe auch dort, dass die richtige Person gefunden wird, um dieses um diese Mannschaft wieder dahin zu führen und das gewisse Etwas herauszukitzeln, was eigentlich Deutschland ausmacht und was die Spieler auch ausmacht. Und ich glaube auch an die Mannschaft. Und ich hoffe zumindest, dass wir in 2 Jahren bei der EM dann wieder eine richtig starke Truppe sehen. Man wird sehen, es wird eine Zeit dauern. Ich hoffe auch, wie gesagt, dass die richtigen Schlüsse gezogen werden. Und ja, man muss, wie gesagt, auch die einzelnen Spieler angucken. Ich denke mal, sie haben auch ihre Probleme, ihre Koffer hinterhergezogen und waren auch alle nicht mit dem Kopf bei der Sache bei der WM. Wie gesagt, ich habe es gerade so ein bisschen versucht, bei jedem so ein bisschen zu analysieren. Bei Musiala habe ich vielleicht auch noch nicht gemacht. Da war ja auch diese lange Verletzung, oder auch bei Bayern München nicht richtig fit geworden. Da hat er vielleicht so 1, 2 Spiele gehabt, wo man so ansatzweise wieder gesehen hat, dass er der Alte ist. Aber wie gesagt, nach der Verletzung im letzten Jahr, muss man sich mal vorstellen, das ist jetzt ein Jahr her, noch nicht wirklich der gleiche. Und irgendwas bremst ihn noch so aus und irgendwas lässt ihn noch so ein bisschen nicht der Alte werden, was schade ist, weil ich schätze ihn als Spieler sehr und er hat auch sehr, sehr viele gute Momente gehabt und ich hoffe, dass alle Spieler, so wie sie da waren, auch wieder dahin kommen mit dem Selbstvertrauen und auch mit dem, was sie auszeichnet und dass wir auch in Deutschland bald wieder Freude haben an dieser Nationalmannschaft, weil es ist schade und was jetzt momentan auch so ein bisschen passiert, wie gesagt, einzelne Spiele werden herausgepickt, viele Sachen gehen dann auch in Richtung nicht so schöne Sachen wie Rassismus und sonst was, das sollte auf alle Fälle nicht gemacht werden und Kritik ist gut, aber bitte denn sagt es konstruktiv und haut nicht irgendwelche Sachen rein und schon gar nicht, wie gesagt, Rassismus oder sonst was. Die Spieler, klar, die werden das jetzt erstmal über die Sommerpause auch verdauen müssen und die so viel Zeit sollten wir denen auch geben und werden sie auch haben. Ich meine, die werden jetzt auch alle erstmal in Sommerurlaub gehen. Und ich hoffe natürlich, dass auch die Bayern-Spieler dann wieder fit zum Bayern-Training kommen, denn wenn die Sommerpause zu Ende ist und das Kompanie dann auch die richtigen Entschlüsse zieht und die dann auch wieder ein bisschen mehr aufbaut. Wie gesagt, man wird sehen, was die Zukunft bringt. Ich hoffe natürlich nur Gutes. Ich hoffe auch, dass wir bald wieder bessere Turniere spielen werden. Wie gesagt, das ist schade. Fußball ist für die Deutschen sehr, sehr wichtig und da vielleicht auch noch so eine Sache, die die Spieler vielleicht auch so ein bisschen falsch gemacht haben, beziehungsweise nehme ich jetzt nochmal einmal Antonio Rüdiger mit raus, der dann auf diese eine Frage, die der Moderator ihn gestellt hat, ob wir vielleicht nicht diese Bad Boys haben und wo er dann gemeint hat, ja, das wollen wir ja nicht. Und da möchte ich vielleicht auch noch mal so ein bisschen reinkrätschen, dass ich glaube, dass Antonio Rüdiger nicht ganz so verstanden hat, was da so ein bisschen kritisiert wurde, gerade in seine Person. Es also mir geht es so, es ging nicht darum, dass wir keine Bad Boys haben wollen, in dem Sinne, dass wir Leader brauchen, dass wir auch welche, wie gesagt, mal so ein dreckiges dreckiges Foul ziehen, mal so eine gelbe Karte abholen, nur um den Konter zu verhindern oder sonst was, auch mal welche, die den Körper reinstellen oder sonst was. Ich sage nicht, dass es nicht passiert ist, aber ich finde, man sollte auch mal auch so eine Spieler haben natürlich auf dem Fußballplatz. Wir haben gesehen, wie die Ecuadorianer gegen uns gespielt haben und da war vielleicht auch der eine oder andere Zweikampf nicht sauber und der Schiedsrichter hatte seine Linie gehabt und muss man halt natürlich auch im Spiel sehen. Und da hat man genau gesehen, ein Florian Wirtz, ein Havertz, ein Musiala, ein Sané, die sind dagegen nicht angekommen. Klar, sind das alles wendige Spieler und die haben ihre Technik und sonst was, aber es bringt ja auch nichts, wenn du denn gegen so eine Kolosse denn irgendwo mal abprallst und der Schiedsrichter pfeift auch nicht jedes Foul, weil halt der Standard bei einer FIFA ganz anders ist als vielleicht in der Bundesliga. Und da sollten wir vielleicht auch mal ein bisschen gucken, ob wir haben Spieler wie ein Tah und auch ein Rüdiger, und das wollte ich ja noch drauf dazukommen. Die haben auch die Statur und die können auch mal Bad Boys sein auf dem Spielfeld, aber Bad Boys in dem Sinne nicht total höhenlos in den Gegner faulen und den verletzen und dann auf dem Boden liegend noch hinterher was sagen oder sonst was oder mit Eisbeutel gegen Richtung Schiedsrichter werfen oder sonst was oder hier mit Kopf abziehen oder sonst was. Das gehört nicht dazu, Bad Boys zu sein. Dieses
sagen wir mal, wirklich schon höhenlose und fast schon asoziale Verhalten auf dem Fußballfeld. Das ist nicht gemeint mit Bad Boys. Bad Boys ist gemeint, auch mal wirklich ein Leader zu sein und auf dem Platz auch mal vielleicht laut zu werden. Die Mannschaft vielleicht auch mal zusammenzutrommeln und sagen, ja, passt jetzt mal auf und wir machen jetzt das und das oder sonst was. Ich habe da beim Spiel gegen Paraguay gesehen, geht doch mal hin und macht hier, kommt jetzt, zeigt mal Körper und sonst was. Das ist auch mal sowas wie Bad Boy zu sein. Also das ist meine Meinung. Du musst nicht Bad Boy sein, wenn du ja, wie gesagt, unfaire Fouls machst und den Gegner verletzen möchtest oder sonst was. Das ist nicht Bad Boys für mich. Ja, ich vergleiche es mal vielleicht so ein bisschen, keine Ahnung, Marc van Bommel, jetzt Jeremies oder auch so ein Effenberg oder sonst was, die haben auch mal, ja, ein bisschen über die Grenze so ein bisschen getreten. Das ist schon richtig, aber nicht um Gegner zu verletzen oder sagen wir mal, nicht sozial auf dem Fußballplatz zu sein oder sonst irgendwas. Also klar, das ist jetzt so eine Diskussion für sich, sage ich jetzt mal so. Das muss jetzt auch nicht ausgetragen werden. Es sind nur so Einblicke für mich, was ich aufgenommen habe. Ich würde mich aber freuen, wenn ihr draußen auch eine Meinung habt und lasst uns darüber sachlich reden und schreibt es einfach unten in die Kommentare. Und ja, was muss sich verändern bei Deutschland? Und ich denke mal, an erster Stelle ist, wie gesagt, ein Wechsel beim Trainer beziehungsweise eventuell auch beim DFB. Da muss man natürlich auch gucken, inwiefern dort die Mechanismen nicht funktionieren und auch die Kommunikation und sonst was. Ähm, für mich, wie gesagt, Julian Nagelsmann momentan nicht der Richtige für einen Neuaufbau, was irgendwann mal später ist. Er ist noch ein junger Trainer, er wird noch viel dazulernen, er wird auch noch einige Vereine, denke ich mal, übernehmen in seiner Trainerlaufbahn. Ja, da muss sich einiges tun und ich hoffe natürlich, dass das alles in die richtige Richtung geht und ist natürlich schade, dass die WM jetzt für die Deutschen gelaufen ist, so wie es passiert ist. Aber wie gesagt, für mich war es jetzt nicht eine Überraschung. Ist natürlich alles so ein bisschen jetzt in Schutt und Asche würde ich jetzt nicht sagen, aber es muss was passieren. Und wie gesagt, Kritik muss jetzt an der richtigen Stelle angebracht sein und die Kritik muss auch verarbeitet werden und es sollte sachliche Kritik sein. Es sollte jetzt nicht draufgedroschen werden auf jeden einzelnen Spieler. Lasst die jetzt erstmal in ihrer Sommerpause machen. Die richtigen Entschlüsse müssen gezogen werden und ja, vielleicht der eine oder andere sollte vielleicht auch sein Verhalten in den sozialen Medien ein bisschen überdenken, was gerade angeht, ja, über Spieleraussagen und sonst sowas. Also auch wie man sich gibt, ne, als Deutscher, kann es sein, dass wir ein Deutschland sind, wenn einmal alles gelingt, wenn alles rosa Brille, alles Tutti Frutti ist und sowas alles. Und dann, wenn Sachen kommen, wie auf einmal, ja, der ist das und der hat die Hautfarbe oder der ist das und das. Und ja, das sollte nicht sein. Also wir müssen natürlich auch versuchen, als Deutschland so wieder eine Einheit zu werden. Und das spiegelt sich natürlich aber auch bei der deutschen Nationalmannschaft wieder. Und wie gesagt, das ist vielleicht ein Thema, was ein bisschen zu groß jetzt wäre hier für dieses Video, aber ja, ich denke mal, so im Großen und Ganzen war es meine Eindrücke und ja, meine Kommentare zum Deutschen aus bei der WM 2026. Würde mich freuen, wenn ihr ein Abo da lassen würdet und ein Like da lassen würdet. Und ich würde mich natürlich auch freuen, wenn ihr jetzt ein bisschen mitdiskutieren würdet. Woran hat es denn eurer Meinung nach gelegen, dass die Deutschen ausgeschieden sind? Und bitte, wie gesagt, versucht es sachlich aufzuschreiben. Und ich versuche natürlich auch immer, jede Kommentare zu lesen und mitzubekommen. Und freue mich natürlich auch über die Kolumbianer, die immer sehr, sehr fleißig hier auf dem Kanal für Deutschland natürlich auch die Daumen drücken und kommentieren. Und auch da der ein oder andere war natürlich traurig, dass Deutschland ausgeschieden ist. Und aber auch dort immer vielen Dank für die Kommentare. Und wie gesagt, bleibt sachlich, aber schreibt es gerne in die Kommentare rein. Was muss passieren bei Deutschland mit den Spielern, mit dem Trainer, mit dem System Deutschland und ja, ansonsten wünsche ich euch noch eine angenehme Woche und bleibt gesund. Wir sehen uns zum nächsten Mal. Bis dann. Ciao.